Neural Misfiring, wenn dein Gehirn falsche Signale sendet. Kennst du dieses plötzliche Gefühl, dass etwas nicht stimmt, obwohl objektiv alles in Ordnung ist? Ein kurzer Schreck, innere Unruhe, ein körperliches Signal ohne erkennbaren Auslöser. Genau hier kommt ein Phänomen ins Spiel, das viele erleben, aber kaum jemand kennt. Neural Misfiring. Neural Misfiring bedeutet, dass Nervenzellen Signale senden, die nicht zur aktuellen Situation passen. Dein Gehirn feuert Informationen ab, obwohl kein realer Reiz vorhanden ist oder obwohl der Reiz harmlos wäre. Wichtig dabei, das ist kein Defekt im klassischen Sinne. Es ist ein Fehlzünden in einem extrem komplexen System. Unser Gehirn arbeitet elektrisch und chemisch. Milliarden von Nervenzellen kommunizieren über Impulse. Diese Signale sind normalerweise präzise abgestimmt. Doch unter bestimmten Bedingungen kann dieses System ungenau werden. Dann werden Signale ausgelöst, die biologisch echt sind, aber inhaltlich falsch interpretiert werden. Das Entscheidende: Dein Körper unterscheidet nicht zwischen echtem und falschem Signal. Wenn ein Nerv feuert, reagiert dein System. Herzschlag verändert sich, Muskeln spannen sich an, Aufmerksamkeit steigt. Für deinen Körper ist das keine Theorie, es ist Realität. Neural Misfiring tritt besonders häufig in Phasen von Stress, Überlastung oder Schlafmangel auf. Das Gehirn arbeitet dann unter Dauerbetrieb. Wie bei einem überlasteten Stromnetz können Impulse überspringen oder falsch weitergeleitet werden. Ein kleiner interner Reiz reicht aus, um eine große Reaktion auszulösen. Das erklärt, warum Menschen manchmal Angst, Unruhe oder körperliche Symptome spüren, ohne einen klaren Auslöser zu finden. Das Gehirn liefert ein Signal und der Verstand versucht anschließend, eine Erklärung zu konstruieren. Und genau hier entsteht das Gefühl, da muss doch etwas sein. Das Gefühl täuscht nicht, aber die Ursache wird oft falsch verstanden. Es ist kein Beweis für reale Gefahr, sondern ein Hinweis auf ein überaktives Nervensystem. Dein Gehirn reagiert auf sich selbst. Besonders tückisch ist, dass Neural Misfiring sehr überzeugend wirkt. Weil die Reaktion körperlich ist, fühlt sie sich wahr an. Viele Menschen beginnen deshalb, ihren eigenen Gedanken oder ihrem Körper nicht mehr zu trauen. Sie beobachten sich ständig, analysieren jede Empfindung und verstärken damit unbewusst das Problem. Dabei ist das Gehirn kein perfektes Instrument. Es arbeitet mit Wahrscheinlichkeiten, nicht mit Gewissheiten. Lieber ein Fehlalarm als ein übersehener Notfall. Das ist das Grundprinzip. Neural Misfiring ist der Preis für dieses Sicherheitskonzept. Wichtig ist zu verstehen, das Gehirn macht das nicht absichtlich. Es versucht nicht, dich zu sabotieren. Es arbeitet nach Mustern, die es gelernt hat. Wenn diese Muster durch Dauerstress, Überforderung oder ständige Alarmbereitschaft geprägt sind, werden Fehlzündungen wahrscheinlicher. Langfristig kann das sehr belastend sein. Menschen berichten von innerer Anspannung, plötzlichen Körperreaktionen oder dem Gefühl, nie ganz sicher zu sein. Nicht, weil sie es sich einbilden, sondern weil ihr Nervensystem falsch taktet. Doch hier kommt die entscheidende Erkenntnis. Neural Misfiring ist kein dauerhaftes Urteil. Es ist ein Zustand. Und Zustände sind veränderbar. Das Gehirn ist lernfähig, auch in die beruhigende Richtung. Der erste Schritt ist, die Signale richtig einzuordnen. Nicht jedes starke Gefühl bedeutet Gefahr. Nicht jede körperliche Reaktion ist ein Warnsignal. Manchmal ist es einfach ein Nerv, der zu früh oder zu laut gefeuert hat. Wenn du beginnst, diese Signale nicht sofort zu bewerten, sondern zu verstehen, verliert das Fehlfeuer an Macht. Dein System lernt allmählich, wieder genauer zu unterscheiden. Neural Misfiring bedeutet nicht, dass mit dir etwas falsch ist. Es bedeutet, dass dein Gehirn gerade zu viel arbeitet und dabei manchmal daneben liegt. Und genau dieses Verständnis kann der Anfang von mehr innerer Ruhe sein.